Ich arbeite für 2 Wochen am ESC und ich habe jetzt gedacht, ich nehme euch für einen Tag ein bisschen mit. Ich komme um 8.30 an und muss zuerst mal durch eine fette Sicherheitskontrolle, wirklich wie am Flughafen. Dann geht's vor Ort zum Morgen und ich sage euch, das sind die geilsten veganen Gipfel, die ich jemals gefressen habe. Oh my God. Ich habe wirklich etwa drei am Tag gefressen, sagen es niemandem. Dann gibt es ein Meeting, wo wir besprechen, was wir alles schon gemacht haben und was wir noch machen. Und dann geht's auch schon an die Arbeit. Ich und zwei Friends von mir sind heute dafür zuständig gewesen, dass wir den Content machen über das Thema, dass wir ZHDK-Studierende dürfen am ESC arbeiten. Wir haben dementsprechend mit ein paar von unserer Klasse ein Interview gemacht und sie so ein bisschen gefragt, wie findet ihr das etc. Das war zum einen echt chillig gewesen, weil wir keine Social Battery gebraucht haben und weil wir auch gerade vor Ort können filmen. Aber auf der anderen Seite wären wir schon auch gerne so ein bisschen rausgegangen, weil halt viele andere irgendwie von Events oder so Drehs hatten. Und man ist ja schlussendlich nur einmal in Basel, wo der ESC ist und etwas läuft. Wir sind dann fertig gewesen und sind dann in Post-Production, also in Schnitt, und ich bin zuständig gewesen fürs TikTok. Etwa um 8 Uhr war schon Feierabend gewesen, wir sind noch kurz ins Hostel gegangen, unser Zeug ablegen und dann sind wir auch schon in der Karaoke-Bar. Ich muss sagen, ich habe schon ein bisschen Hemmungen gehabt, weil ich bin schon lange nicht mehr in der Karaoke-Bar gewesen und ich habe noch nie von meiner Klasse gesungen. Aber es ist so ein geiler Vibe gewesen, wir sind alle so komplett abgegangen, wirklich ein richtig nice Tag gewesen.